I Juliane ji steppe. I kenne in- un auswendig als Juliana. Wobei, wir kennten, wart emal. Jetzt darf ich schon zu London fahren. Mit meim Pferdl hom. Ich mein, in 7 Johr werd er des aagwachsen sei, oder? Geh ich davon aus. Un wenn net, dann empfiehl ich einfach des Pony. Dann reit ich mit dem Pony durch die Gegend. London fahren, ich komme. Macht eich bereit. Mal schauen, was da rum passiert is in der ganzen Zeit. Bei der Nacht bricht er rein. Mir wurscht, ich bin drin. So, die wohlvertraute London Farm. Die Bleme, die vom See kremmt. Alter, wo is mein Gaul? Hier. Bist du der Meister? Pass auf, möcht ich reiten? Pass auf, ein Gaul. Hey, Gaul. Hier du. Hey, yippie, hey. Wir galoppieren. Aber ehrlich gesagt, so schnell is es aa net. Alter, jetzt rennt er da rum wie ein Dummischer. So, lauf ich dagegen. Also, Bruder, des Pferdl taugt nix. Hey, fix. Ballern kann ich aa, oder was? Ah, der Gaul. Wie kumm ich da ni? Da dazu. Nein. Der Holzabschneider. Vielleicht sollt ich klimpern. Vielleicht reißt er durch und reißt den ganzen Zaun ein. Eponas Lied. Hoch links, rechts. Epona, so erhöre mich. Des is Epona. Des greiselige Ding. Soll ich Pferd entführen oder was? Pass auf. Ich will grad ein Geschäft machen. Wo sind die anderen zwei? Bauer Hans, bitte da drin noch. Wie nennt die mich? Ah, da im Händlerstück geht nix. Hätte Marlon. Aha, bin da gewachsen. Kann man warten, oder? In so einem Jahr. Und Marlon? Oder Talon? Oder wie du heißt? Überzeugt dich das? Kennt mich wieder? Er kennt mich nicht, schön. Die blöde Kuh. So schnell vergessen sie dich. Ja gut, vielleicht muss ich. Vielleicht muss ich zu einem späteren Zeitpunkt nochmal kommen, ha? Ja, mir geht doch nix. Aber Freunde, ich würd sagen, wir haben zu viert. Damit gehen wir vorwärts. Und deswegen galoppiere ich jetzt zu den Goronen. Bei den Kreidligen wieder. Oder muss ich? Muss ich in der Nacht um mich, ja? Moment, marsch zurück. Der geht zur späten Stunde. Der kann ich dann klauen. Weil damals hab ich das Pferdl schon gehabt. Und da war ich in diesem Waldtempel noch nicht drin. Also muss ich kriegen. Die Herrschaften, ich bin wieder da. Aha. Pass auf, sie steht da drin. Und sie jault schon wieder. Marlon, Baby. Jetzt aber. Komm unter uns. Da singt das, ich spür's. Selbstverständlich. Ich bin ein hochbegabter Musiker. Ja, super, du blöde Kuh. Wie krieg ich jetzt mein Pferdl? Epona liebt das Lied. Wo ist dieses Vieh? Vielleicht muss ich, pass mal uff, vielleicht brauch ich en Tag. Dabei spiel ich die Hymne der Sonne. Und des erklang die Hymne der Sonne. Wie schaut des aus? Alter, der Depp is wieder da. Zefix. Wie krieg ich meinen Gaul? Bei der Wende, später kommt der Gaul dahergeritten. Oder muss ich ihm was vorspielen? Vielleicht flippt er aus. Da geht aa nix. Da hab ich schon jeden vollgetrötet. Oder muss ich hinter die Farm? Kann des sei? Ich hab keinen Plan, gell? Ja, bitte, dann frag ich noch mal sie. Aber wenn er nicht geht, dann hau ich ab. Mallow, Baby. Aber ich mein, ihr kennt mich, oder? So langsam. Der geht mich noch nicht. Kein bissel mehr sin mir ja nicht da. Dann erkennt dich keiner mehr. Drauf geschissen. Da runner, ja. Sag ich grad. Ich mein, den Gaul kann ich mir danach aa noch holen. Wie schaut's aus? Passt da was? Aber mir is aufgefallen, in Kakariko, da mein ich, krieg ich noch ein neues Lied. Was so in der Mühle drin hat. Ja, wo der Typ rumdudelt. Da mein ich, muss ich grad meine Okarina zücken. Und da mein ich, geht was. Gleich mal ausprobieren. Kakariko, bin zurück. So, sie tanzen rum, die Pfeifen. Ja, gut, ich würd mal sagen, erst zur Mühle und dann nach Goronia. So, festhalten, da wird gedudelt. In der Mühle. Hey man, bin aa Musiker. Die Hymne des Sturms. Und dann regnet, oder was? So, geh, Bruder. Jetzt rocken Sie sich durch. Pass auf, so trat die Mühe wie damisch. Die Hymne des Sturms. Was bringt er dir? Also, das is ab. Aber jetzt bin ich schon bei 7 Liter, schee. Fünfe fehlen mir grad noch. Aber Freunde, so, runner. Und ich brauch ja immer noch meine Rüstung, gell? Die muss ich net mehr auftreiben. Ja, das Problem is, ohne Rüstung komm ich net nochmal rein. In den Todesberg. Weil do heiß is. Der Saunaberg. Haben die eingeheizt.